Oh yes, wachs für den Check. Und jetzt durch. Perfekt. Wir machen jetzt das Goal in Unterzahl. Guten Morgen und willkommen zurück zu unserer SCB-Saison. Heute erwarten die wieder zwei Live-Matches und ein simulierter Match. Sollte dir einer von diesen Matches gefallen oder sogar beide, dann zeig mir doch das unbedingt noch mit einem Daumen nach oben zu dem Video. Und wenn du mich noch mehr möchtest supporten, darfst du natürlich sehr gerne auch noch ein kostenloses Abo da lassen. Es ist kein Muss, jedoch wenn du es machst, geht grosse Liebe von mir an dich raus. Und jetzt gehen wir gerade rein in die Action auf dem Eisfeld. Los geht's! Und wir starten mit dem Live-Match gegen Genf Servette und heute ist der Merzlikins wieder zwischen unseren Pfosten. Hoffentlich bringt er uns den Sieg. Also zum den Sieg in der Cola braucht es nicht nur den Merzlikins, sondern da braucht es auch uns vorne mit schönen Abschlüssen und mit glücklichen Abschlüssen. Der allererste Schuss von uns aufs gegnerische Goal ist gerade erfolgreich und wir führen somit mit 1:0. Also so darf es von mir aus sehr gern weitergehen. Und Parade und die nächste Parade, jawohl, Merzlikins. Oh yes. Yes. Nein, schade. Aber jetzt kommt's 2:0. Nein, der Stock bricht. Okay, du kommst mir da nicht durch. Scheiße, er kommt doch durch. Nein, nein, nein. Nein, scheiße. Nein, schön blockiert. Oh jawohl, sehr schön. Oh, und jetzt oben ins linke. Nein, nicht oben links. Oh, es hat geklappt und jetzt habt ihr einen Pass und Goal! Abpraller, Goal! Nein! Gibt's noch einen Angriff? Ja, das gibt noch einen Angriff, oder? Und da kommt noch ein schneller Schuss, aber der geht auf der Goal. Schade, kein 2:0 im ersten Drittel. So, zweites Drittel. Erster Angriff, jawohl. Meier gibt den Pass, da kommt der Schuss und der geht an der Pfosten. Schön Merzlikins. Nein, scheiße. Fuck. Ich muss Strafe nehmen. Vielleicht hätte ich es auch nicht müssen nehmen, weil der Merzlikins hebt ja die Scheibe fest. Jetzt müssen wir aber halt die 2 Minuten Strafe überstehen. Und ich gebe natürlich mein Bestes. Komm, wir machen die Scheibe, wir machen das dann nicht zunichte. Nein, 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 schön Merzlikins. Oh mein Gott, nein, schade. Ich denke, wir können da jubeln, weil er noch den Pfosten trifft. Aber leider der Nachschuss, der geht rein und somit steht es jetzt 1:1. Nein, Mann. Holen wir uns die Führer wieder zurück, aber zuerst wieder mal eine Chance vom Gegner vereiteln. Sehr schön, Goalie. Komm mal nicht Führer, aber Servette kommt Führer. Und wie sie gerade Führer kommen, mit einem scheiß Goal kommen sie Führer. Mit der Führer kommen sie Führer. Ich rede scheiß Deutsch. Wieso will das Goal niemals erwartet haben? Nie hätte ich gedacht, dass die noch Kiste jetzt gerade machen. So, jetzt aber. Der Angriff, der wird jetzt den Ausgleich bringen und nicht die Führung. Und klar nicht, weil der Schuss in der Fanghändchen geht. Dann holen wir uns jetzt den Ausgleich mit einem Bully-Goal. Zack, Goal! Jawohl! So geil, ey! Ich feier's einfach richtig, wenn das klappt. Wenn wir ein Bully-Goal da ansägen und dann passiert's tatsächlich. Wow, shit, wär das geil gewesen. Jetzt haben wir uns erst gerade den Ausgleich geholt und jetzt müssen wir wieder in Unterzahl spielen. Nein, schön, Goalie. Oh shit, das haben sie gut gemacht. Und unser Goalie macht's noch besser. Er macht sehr gut und er hebt die Scheibe fest. Nun kriegen wir die Scheibe nicht raus. Wir kriegen sie nicht raus, sondern wir kriegen sie rein in unsere Kiste. Und somit führt Servette Genf mit 2:3. Scheiße! Hä? Es ist immer noch Unterzahlspiel für uns. Ich habe irgendetwas verpasst. Aber den Block, den habe ich schön mitgenommen. Und jetzt, Achtung, Merzlikins, danke. Wie es aussieht, müssen wir den Ausgleich in Unterzahl holen. Aber zuerst holen wir uns einmal die Scheibe. Schön, Goalie. Und jetzt haben wir die Scheibe. Und das heisst, jetzt fahren wir unseren Angriff. Jawohl! Yes! Und da ist tatsächlich der Ausgleich zu 3:3. Und jetzt wird es sogar noch besser, denn wir können jetzt ein Powerplay spielen. Nein, die Scheibe kommt nicht an. Ja, und noch besser. Jetzt sogar 5:3 und wir schiessen direkt auf den Goalie. Wir müssen uns jetzt die hure Drecksführung holen. Wir müssen das einfach herkriegen. Und wie wir das herkriegen, der One zum 4:3 in doppelter Überzahl. Yes, die Führung ist wieder zurück. Aber das war's. Wir können keine Überzahl mehr spielen, denn Oh, sehr schöner Save. Was wollte ich gerade sagen vor dem Save? Genau, wir haben nämlich auch eine Strafe kassiert und darum ist jetzt 4 gegen 4 auf dem Eisfeld und ich sollte hören schnarren oder mich mehr auf das Spiel konzentrieren. Scheiße. Nein, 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 nein. Oh mein Gott! Wir brauchen unbedingt noch ein weiteres Goal. Denn ein Goal gegen den Gegner langt einfach nicht da. Wir brauchen das nächste Goal. Wir brauchen das. Und darum machen wir es nicht noch nicht. Nein! Nein, das wäre so schön rausgespielt gewesen. Fuck noch einmal. Wenn wir jetzt noch genug lang den ein Tore Vorsprung könnten halten. Oh, sehr knapp gewesen, du Dummy-Siech. Also weiter im Text von vorhin, wenn wir es genug lang könnten. Na, jetzt, wenn ich das zweite Ansatz mache unter dem Spruch, passiert der Ausgleich. Scheiße, Mann. Hey, hätten wir es genug lang können halten, hätten sie mir den Goalie rausgenommen, dann hätten wir ein zweites Goal können anschieben. Aber nein, wir kassieren jetzt den Ausgleich. Fuck. Nein, nicht, nein, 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 nein. Oh, mein Gott, wo ist die Scheibe? Weg ist sie, wir gehen in die Verlängerung. Okay, haben zwar über die Vela, aber egal, wir haben die Scheibe. Und jetzt links rein. Nein! Ah, jetzt wird es noch schwerer für uns, denn wir müssen tatsächlich in der Overtime Unterzahl spielen. Das gefällt mir nicht. Das schön. Nein, jetzt habe ich sagen, schön blockiert, aber nicht blockiert. Die Scheibe ist drin. Wir verlieren nach Overtime mit 4:5, Mann. Ey. Und sind wir ehrlich, das ist nur wegen vielleicht 7, 8 Sekunden der Fall gewesen, weil man dort. Du hast es gesehen, ich muss es nicht erklären. Bittere Niederlage, richtig bittere Niederlage. So, und der nächste Match wird simuliert gegen Lausanne, der aktuelle Leader. Wird das die zweite Niederlage oder holen wir einen Sieg? Der erste Sieg gegen den Gegner hier Lausanne. Und es sieht, nein, es sieht, hey, nein, echt, wir verlieren noch den Match mit 3:4, hey, nach dem letzten Drittel. Hey, nein, wieso gewinnen wir nicht mal bei der Simulation gegen Lausanne? Stürzt der SCB tiefer in eine Krise rein oder kann er sich fangen mit dem Sieg gegen Fribourg-Gottéron? Wir werden es sehen. Ich werde auf jeden Fall mein Bestes geben. Da jetzt unser erster Angriff. Ich muss abdrehen. Und jetzt Schuss rechts rein. Jawohl, perfekt, wie es wollen haben. Erster Schuss auch da. Und wir gehen mit 1:0 in Führung. Yes! Ich probiere jetzt aus dem Match so gesagt einen langweiligen Match zu machen, schön blockiert. Denn ich werde probieren, den Match so früh wie möglich zu unseren Gunsten zu entscheiden. Nein, der pariert das. Und dann sollte ich aber auch die Chancen, die ich habe, ausnutzen. Schön, Goalie. So, umtätschen das sich. Nein, ich komme nicht hinten an. Aber jetzt. Nein, nein, er gibt den Pass. Schön, Goalie. Komm, die letzten paar Sekunden. Das Mal machen wir es 2 zu. Nein, wir machen es nicht da. Oder? Vielleicht? Nein, nein, wir werden umtätscht. Wir suchen jetzt keine Parallelen zum ersten Match. Überhaupt nicht. Das ist schön, Merzlikins. Nein, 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 nein. Nicht. Oh, jetzt habe ich schon ausrasten, aber der Schiri zeigt an, das Goal zählt nicht. Yes! Die Szene hat jedoch bewiesen, wie dringend es ist, dass wir das nächste Goal machen. Und was ist das? Straf gegen uns? Nein, Mann. Oh yes, was für ein Check. Und jetzt durch. Perfekt. Wir machen jetzt das Goal in Unterzahl. Komm, Berra. Nein, wieso lässt er die Scheibe nicht abprallen? Nein. Oh, wichtiger Save. So, Unterzahlspiel haben wir überstanden. Jetzt greifen wir an. Oben rechts. Nein, in der Fanghändchen. So, wegtätschen. Nächste wegtätschen. Pass über. So, und jetzt, der ist ganz frei, da ganz rechts. Jawohl. Passen, schiessen und Goalie pariert. Also wir können momentan echt froh sein, dass Freiburg offensiv nicht so viel zeigen tut, obwohl ich einiges an Fehlern mache. Jetzt aber wieder konzentrieren, Jürg, sonst kachelt es dann grad. Hey, wieso merke ich es immer, wenn es ein Gegengol wird geben? Wahrscheinlich, weil ich wieder zu viel gelabert habe und mich zu wenig konzentrieren und dann passiert auch das. Ich meine, ich habe jetzt wieder alles so derb offen gemacht durch mein Gelabere und nicht aufpassen. Das ist unglaublich. Aber unglaublich wird auch jetzt der Angriff, wo wir werden erfolgreich abschliessen. Oder mit dem Abpraller, nein. Wir sind im letzten Drittel. Wir oh, schöner Save. Aber wir müssen jetzt eben in Unterzahl spielen. Nächste Save mit Likins. Jetzt wird sich zeigen, sind wir in einem Formtief oder Jetzt habe ich gedacht, jetzt sage ich nichts mehr und konzentriere mich, aber auch das bringt nichts. Und jetzt sind wir im Rückstand. Hey, 1:2. Nein, wir dürfen nicht verlieren. Hey, wir dürfen nicht verlieren. Hey, wenn ich das sollte verlieren, hey, ich weiß doch auch nicht. Dann schaut doch niemand mehr meine Videos. Schöner Save. Oh yes. Passen und Goal. Jawohl! Ausgleich ist da. Sehr schön. 2:2. Yes! Wichtiges Bulle von unserem Goal wird gewonnen. Und jetzt müssen wir da auch nur noch füri kommen. Zack. Jawohl. Und jetzt Pass und Goal. Nein, der pariert's. Aufgepasst, Jürg, aufgepasst. Nein, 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 schön, Goalie. Was ist das für ein Match? Was ist das für ein drittes Drittel? Und was für ein Save? Wir brauchen aber selber Angriff, weil ohne Angriff kann man kein Goal machen. Und aus dem Grund geht's jetzt das Bully-Goal zur Führung. Nein, geht's nicht. Wir sind in den letzten, jetzt sind gerade 20 Sekunden. Oh mein Gott, ich kriege die Scheibe einfach nicht aus meinem Drittel raus. Da es Freiburg aber auch nicht geschafft hat, ein Goal zu schiessen, sind wir jetzt in der Overtime. Der Scheiß ist, ich komme nicht zum Angreifen. Wie das ein Freiburg gerade schafft. Schön, Merzlikins. Okay, wir haben jenes freies Eis. Jenes freies Eis. Und wir nutzen es nicht aus. Ja, nein, nein! Komm, holen wir uns jetzt den Sieg. Wir müssen den Sieg jetzt haben. Wir brauchen den. Der ist so etwas von wichtig. Checks sitzen auf jeden Fall. Nur unsere Angriffe noch nicht da. Scheiße. Gar nicht gut. Nein. Das gibt's einfach nicht. Wir verlieren auch den Match nach Overtime. Beide Live-Matches gehen verloren nach Overtime. Simulierte Match sogar nach drei Drittel. Ey. Ja. SCB in der Krise, ganz klar, absolut in der tiefsten Krise ever. Okay, es ist ein bisschen übertrieben, die grösste Krise ever, aber hey, trotzdem, wir sind auf dem fünften Rang. Ey. Und das mit extrem viel Punkten Rückstand auf der ersten. Ey. Scheiße, schauen euch die Tabelle mal an. Es ist jedoch noch sehr viel möglich. Wir haben noch ein paar Matches vor uns und ich hoffe, dass du bei diesen Matches jeweils auch mit dabei bist. Um zum können mit dabei sein und ja nicht verpassen, unbedingt meinen Channel kostenlos abonnieren und das Glöckchen aktivieren, damit du die nächste Folge nicht wirst verpassen, wenn sie rauskommt. Denn für heute sind wir am Ende auch angekommen. Ich danke dir fürs Zuschauen und wünsche dir somit noch einen schönen Tag, einen schönen Abend und einen schönen Morgen. Ciao!